Zack, und da bin ich wieder. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Thief Simulator. Es ist schön, seid ihr wieder da. Und wir sind genau dort, wo wir gestern aufgehört haben. Und zwar im Endbildschirm von unserem letzten Einbruch. Und ich drücke jetzt mal Space, weil ich extra hier angehalten, weil ich denke, es läutet auf jeden Fall wieder der Vini an. Und was der sagt, das wollt ihr ja sicher nicht verpassen. Let's go. Voilà. Vini, hören. You don't want someone to see their own necklace at the pawn shop. You gotta break it down first. Lerne Begutachtung Level 2. Okay, das ist unser nächstes Ziel, aber ich würde sagen, vorher machen wir jetzt mal zu Geld, was wir in der letzten Folge alles abgesahnet haben. Weil das nimmt mich jetzt echt Wunder. Also, Tränentrophäe 18 Dollar. Ciao, Vase hoch haben wir jetzt auch zweimal. Ciao. Autoteile haben wir eh nicht. Elektronik, Smartphone beschädigt. Ciao. Küche haben wir nichts, andere haben wir nichts, Antiquitäten haben wir nichts. Gut. Ciao. Haben wir hier noch irgendetwas? Ah, da hinten haben wir noch ein Lager. Hä? Okay. Jetzt würde ich sagen, gehen wir schnell zum lieben Igor rüber. Und was ist jetzt das? Ist es jetzt, dass wir dort gesucht werden, oder was? Vom letzten Mal. Wir werden es herausfinden. Igor, mein Freund. Welcome back. Welcome back. Ein Drucker für 400 Dollar, ein Bild von China für 400 Dollar, ein Fernseher für 700 Dollar, ein goldener Krug und ein Smartphone-Brick. Ah, ist einfach nur ein Träumchen und ich glaube, wir haben noch mehr Stoff. Du, wenn es so weitergeht, werden wir hier reicher als beim Drug Dealer Simulator. Ah, Kletterhandschuhe, ja, die sollte ich vielleicht mal dabei haben. Smartphone, dunkelrote Vase, Kamera, Kopfhörer, Router. Schließen, aufmachen. Igor, ja, noch mehr. Smartphone, Vase, Kamera, Kopfhörer, Router und ciao. 2763 Dollar, geil. Also Lernen, Begutachtung Level 2. Wir haben drei Skillpunkte. Das ist Begutachtung Stufe 1, Stufe 2. Das kostet je einen Punkt. Also Schmuck mit Spezialwerkzeug zerlegen. Okay. Mehr Gegenstände vor Ort begutachten. Okay. Aber ich werde darum auch noch mehr können tragen. Das kostet nur einen Punkt. Okay, ja, dann machen wir das. Lernen. Lernen. Was ist das? Grosse Gegenstände schneller tragen. Das wäre aber auch geil. Aber ich glaube, das kleine Zeug ist wichtiger für den Anfang. Boom. Okay. Ist das nachher? Tresore öffnen und Glasschneider benutzen. Alles klar. Igor. Nein, Winnie heisst er. Ich kann das Handy nicht abnehmen im Auto. Alles klar. Greenview 107 don't like our protection plan. I hope nothing happens to the jewelry in their bedroom. Ich hoffe es natürlich auch nicht, dass denen ihrem Schmuck etwas passiert im Schlafzimmer. Aber jetzt würde ich sagen, holen wir uns mal Infos. Es hat ja bis jetzt immer relativ viel Sinn gemacht und vor allem, weil wir nicht fähig sind. Ah, Steal Your Forum. Jetzt haben wir aufgepasst, 109, gell? 107. Tut mir leid. 107. Die Wilsons. Routine der Bewohner 350. Vom 8 Uhr morgen bis um 11 Uhr ist niemand daheim. Easy going. Neben der Eingangstüre befindet sich sehr viel Bargeld. Ja gut. Also vom 9 Uhr am Morgen vom 9 Uhr bis um 11 Uhr. Ja. Die Wilsons. Vom 9 Uhr, vom 7. Jahr ist er erst weg, vom 9 Uhr, nein, vom 8 Uhr. 8 bis um 11. Aber der kommt aber um 10 Uhr wieder. Ah, dann ist er im Garten. Gleich, also vom 8 Uhr bis um 10 Uhr ist niemand daheim. Gut, dann würde ich sagen, let's go. Die Bude räumen wir aus. Warum ist das hier? Das gefällt mir gar nicht. Was passiert, wenn ich jetzt dort herfahre? Heisst das, dass ich das Cops noch suche vom letzten Mal, oder wie? Stilschmuck als 107. Wo ist 107? Da hinten. Das ist perfekt, dort hat es so einen Parkplatz. Da können wir schlafen bis um 9 Uhr. Hoppala. Ja moin. Schlafen. Gute Nacht. Ja, so, 9 Uhr. Aufstehen. Die Arbeit ruft. Gut, wenn wir alles richtig gemacht haben und mein Spatzenhirn jetzt nicht wieder verarscht hat, das sollte jetzt eigentlich alles klar sein. Haben wir hier noch etwas drin? Nein, haben wir nicht. Ich hasse es. Warte, jetzt so ist es gegangen. Ah, easy going. Aua. Ja, ist ja gut. Ich gehe wieder. Keine Panik, Fritz, keine Panik, komm, lauf durch. Ich habe nicht Zeit, ich komme gleich wieder heim. Okay, gut, let's go. Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Gib ihm. Let's go. Türe zu, Türe zu. Was? Ah, viel Bargeld. Ah, es ist schon 100, da ist der Typ schon wieder drin. Da können wir jetzt gut sein. Jawohl. Katsching, ein Router. Gut, warum sind wir eigentlich hier? Schmuck im Schlafzimmer. Wo ist das? Da oben. Das holen wir uns als erstes. Und dann räumen wir noch aus, was geht. Ich kann nicht dran vorbeilaufen, es tut mir wahnsinnig leid. Dass die Leute alle ihre Handys einfach daheim lassen. Eine Gitarre. Okay, Schmuck im Schlafzimmer, Schmuck im Schlafzimmer, Fokus, Alter, was hier alles rumliegt. Jawohl. Katsching. Gut, jetzt weiter geht's. Radio. Und noch mehr Radio, klar. Ist klar. Wir haben nicht viel Zeit, wir müssen schnell sein. Zack. Zack. Zack, zack. In die Schäfte hineinschauen macht, glaube ich, keinen Sinn. Ich weiss es nicht. Ich weiss nicht, ob in der Schäfte mal irgendwie mal so etwas ist oder ob die nur da sind zum Verstecken. Da haben wir schon geschaut. Was kann ich hier noch? Dankeschön. Oh, ja, davon, gut. Dann gehen wir schnell ins Auto raus. Was ist für Zeit? 10 Uhr. Scheisse, der erste kommt doch jetzt schon heim. Scheisse. Aber ich will noch mehr. Weißt du was, wir können einfach schnell wieder pausen, bis es 11 ist, oder? Das sollte eigentlich funktionieren. Wenn jetzt nicht über das so leicht ist. Armband, Erbstück, okay. 40,1 Kilo, haben wir noch irgendetwas Leichtes? Nein. Okay. Aber wenn ich das Armband da in die Hand nehme, dann kann ich das noch überall legen. Dann habe ich hier wenigstens noch ein bisschen mehr Kilo zur Verfügung. Oh fuck, Einbruch bemerkt. Ja, dann machen wir Abgang in dem Fall. Ja, ist ja logisch, was ich heiche. Scheiße, nein, die Cops kommen. Nein! Als wüssten die, dass es wir sind! Ah, das ist doch nicht die ernste Spiel, ehrlich. Das ist doch nicht die ernste. Von wo wollen ich die wissen, dass wir das waren? Ach komm jetzt! Ah, wirklich jetzt. Mann. Ja, jetzt sind wir sogar vor Zeit her noch mit drin, oder was? Nein, 9, okay, let's go. Ah, da hätten wir wahrscheinlich schon um 8 rein können. Also, let's go. Gut, gib ihm auf. Aua, die Scheisstüren again. Also, let's go. Das Spiel verarscht uns, ich schwöre. Also, go. So, Türen zu. Cash, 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 Cash. Und dann machen wir direkt Abgang. Cash. Scheiße. Und da legt man das Handy. Route. Du würdest bitte, danke, die Route nehmen, den Schmuck holen. Das sind wir näher aus. Jetzt einfach mal den Schmuck. So, Radio 1, Radio 2. Ciao. Da liegt auch noch irgendein Maus ohne Computer, ein Smartphone. Die Gitarre möchte ich gerne noch. Auch wenn sie schwer ist. Danke, der Router nehme ich auch noch mit. Haben wir hier noch etwas? Noch ein Smartphone. Im Bad. Haben wir irgendetwas im Bad? Haben wir noch Zeit? Ja, bin ein bisschen schnell. Warum können wir jetzt eigentlich mehr tragen als vorher? Was haben wir am Redungszeug noch nicht genommen? Das Bild könnte man noch mitnehmen. Den Drucker könnte man noch mitnehmen. Der Fernseher. Irgendwo noch Geld oder so. Zu. Jetzt nehmen wir mit dem Fernseher oder das Bild. Scheiße. Der Vase. Da Licht noch um. Inventar voll, okay. Ah, die Bilder haben wir vorhin noch mitgenommen. Ich glaube, der Drucker ist mehr wert. Nehmen wir den noch mit. Leg die her, macht die Tür auf, ciao. Nein, wir haben nichts geklaut. Weißt du, was man einfach alles mit, was irgendwie geht. Wir legen das hier her. So. Bam, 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 bam. Das ist. Scheiße! Das darf nicht wahr sein. Okay, nein, wir verpissen uns. Komm, wir verpissen uns. Säckle, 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 säckle. Und das Mal fahren wir nicht den Kopf in die Arme. Ciao. Ah, gib Gas hier durch. Nein, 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 nein. Oh, es darf nicht wahr sein. Es darf doch nicht wahr sein. Ich hasse das Spiel, Mann. Es tut mir leid, liebe Leute. Klar, ich könnte es jetzt schneiden, aber es soll euch auch zeigen, wie kacke das Spiel ist und wie es einem kaputt macht. Nein, Mann. Ja, komm. So, der Weg. Ja. Dietrich Nummer 7000 kaputt gemacht. Jetzt haben wir keine Dietriche mehr. Ich drehe durch. Können wir sonst noch irgendwo rein bei diesem dummen Haus, ohne zu ducken? Ah, das darf doch einfach nicht wahr sein, Mann, ehrlich. Jetzt holen wir einfach die blöde Kette und verpissen uns wieder. Also wir kommen gar nicht rein, weil wir. Die kommen wir rein. Danke. Die haben Basketballplatz, cool. Okay. Hausfriedensbruch, ist klar. Wer hat jetzt den Cops geschaut? Alter, das ist nicht euer Ernst. Können wir rein und uns direkt verstecken? Scheiße. Ufe, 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 ufe gehen verstecken. Cops ist schon da. Nicht ins Bad. Nicht ins Bad. Bitte. Was ist das? Was ist das für ein Spiel? Es hasst mich. All meine Hände. Haben wir wenigstens unsere Dietriche wieder? Ja, komm. Mach die Hütte auf. Jawohl. Zack, bum, bam. Aua. Ich vergesse es jedes Mal. Die Tür geht gegen auf. So, zack, bum, bam. Komm. Ah, meine Hände. Mach die Tür zu. So. Jetzt Bargeld, Bargeld, Bargeld. Komm, zack, bum, bam. Ah, ich verzweifle. Das ist meine Verzweiflungsfolge, ehrlich. Du. Ich kann den nicht einfach hier lassen, wenn wir schon hier sind. So, jetzt gehen wir rauf. Da das Bildchen mitnehmen. Bildchen mitnehmen. Es hat so viele schöne Sachen, liebe Leute. Und wenn wir schon mal da. Hey. Dankeschön. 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 Merci, gell? Danke. Inventar voll, gut. Weisst du was? Jetzt machen wir einfach Abgang und nehmen noch das Bild mit. Jetzt tragen wir einfach noch raus, was wir noch raustragen können. Aber das mal ohne verrutscht zu werden, was geht. Hier noch in der Kaffeemaschine. Kann ich noch hinten raustragen? Das ist natürlich alles Zeug, das wir vorlaufen die ganze Zeit Leute durch, das ist einfach ein bisschen das Problem. Und ich sind sicher wieder pfeifen. Ja, ich habe nichts gemacht, ich habe nichts gemacht, ich schwöre, ich habe nichts gemacht. Ich habe nichts gemacht. Ich habe nichts gemacht. 11, jetzt kommen die anderen eh heim. Ja, es ist klar gewesen. Cops sind da und wir machen Abgang. Und sie kommen wieder von da hinten. Und es heisst kehren. Jetzt aber Gas geben. Jetzt aber Gas geben. Bitte nicht, bitte nicht, bitte einfach nicht. Bitte ein einziges Mal. Hey, das Auto! Gib Gas, gib Gas, gib Gas. Bitte, bitte nicht schon wieder. Ja, sie gehen in die andere Richtung. Bitte jetzt einfach raus. Einfach weg. Oh Gott, meine Nerven. Bonus für Heimlichkeit. Aha, da ist jetzt auf No. Alles klar. Kann man so sagen. Ah, wir haben es endlich geschafft. Oder wenig Leute da. Always remember to break down the jewelry. Schmuck zerlegen. There's a tool for it in the shop. Werkzeug findest du in der Werkstatt. Das machen wir jetzt noch ganz schnell und dann ist die auch schon wieder gesehen. Ist das da? Das. Hier, da. Interagieren, Juwelierswerkzeug. Das müssen wir natürlich zuerst kaufen. Ah, jetzt haben sie schon gesagt, wir machen das noch heute. He? Juwelierswerkzeug. 2600. Wir haben sogar so viel. Krass. Tschütsching. Ich werde da mal auf etwas im Internet klicken und es ist dann instant direkt da. So, interagieren, auswählen. Was muss ich jetzt genau machen? Hey, wie das. Es blendet. Haben wir jetzt das gelöst? Okay, nächstes. Okay, nächstes. Jetzt nehmen wir die Steine quasi raus. Ja? Aber ich glaube nicht, dass das so nah an unserem Gesicht sein. Okay. A professional knows how to handle a real safe. Are your Okay, wir lockpicking müssen lernen, skills up to the Schlösser job? knacken. Und das würde ich sagen, machen wir in der nächsten Folge. Schön, seid ihr mit dabei gewesen, schön, habt ihr wieder eingeschaltet. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne ein Like da. Abonnieren nicht vergessen, falls ihr das noch nicht gemacht habt. Und Glocken aktivieren, dass ihr kein Video mehr verpasst. Schön, seid ihr da gewesen. Wir sehen uns morgen wieder. Bis gleich, Timochi. Ciao.